Wie gemein Und ist es im Herbst sehr feucht, breitet sich das Moos über den gesamten Baumstamm aus Ein gemeiner Spion, Rapper-Sapper muss ihn vernichten Hör auf, Henry Rapper-Sapper, der Held des Universums Mama, Mama Ja, und jetzt der 6 Stunden Rapper-Sapper-Marathon, 6 Stunden im Rapper-Sapper-Himmel Peter, Henry Mama, Henry, lass mich nicht fernsehen Ach, Henry, sei nicht so gemein, ärgere dich nicht, Peter, schau mal Ui, toll! Gehen wir spazieren, dann kann ich sie ausprobieren Spazieren? Nein! Gute Idee, das machen wir Nein! Doch, Henry, wir machen jetzt einen Spaziergang Nein! Kein Regen? Kein Schnee? Kein Hagel? Mist! Eltern machen nie lustige Vorschläge wie Henry macht den Fernseher an und schau Rapper-Sapper-Marathon Niemals! Sie sagen immer furchtbare Sachen wie Henry, wir machen einen Ausflug Du brauchst dich gar nicht zu verstecken, Henry, los, komm! Das geht nicht, ich muss hier bleiben und Rapper-Sapper gucken Red kein Quatsch, Henry, los, steig schon ins Auto Hurra! Ins Auto? Wieso fahren wir? Der Park ist doch gleich um die Ecke Wir machen einen richtigen Ausflug Wir fahren aufs Land Aufs Land? Nein! Da jagen uns bestimmt große, menschenfressende Hühner Gehen wir doch einfach einmal um den Block Nein, du steigst jetzt ein, Henry Glaub mir, das wird dir noch leid tun Wir hätten auf Henry hören sollen Wer konnte ahnen, dass unser lieber Henry menschenfressenden Hühnern zum Opfer fällt? Ich esse nie wieder ein Omelette Henry! Rein! Nein! Ich wohne in der Stadt, ich fahr nicht mit Komm sofort her! Jetzt schnall dich an und benimm dich endlich Ui! Schaut mal, eine Waldtaube Gehen wir, Henry Du kannst mich nicht dazu zwingen Na schön, aber bei jedem Schritt, den du nicht mitgehst, ziehe ich dir 5 Cent von deinem Taschengeld ab 5 Cent weniger, 10 Cent weniger, 15 Cent weniger, 20 Cent weniger Und dafür muss ich den Rapper-Sapper-Marathon verpassen? Henry! Henry! Ein Kleiber! Die sieht man nur ganz, ganz selten Oh, du hast ihn verpasst Und wenn schon, schwer zu überleben Mama! Henry hat mir mein Fernglas weggenommen Henry, gib's ihm zurück Ich kann gar nichts sehen Riecht mal die frische Luft Ich riech nur etwas, das stinkt Hättest du nicht warten können, Peter? Mama! Sag, Henry, dass ich nicht stinke! Hör sofort auf damit, Henry! Weißt du was, Henry? Such mit Peter doch etwas für seinen Biologieunterricht Genau! Aber das ist doch ein Westennest Westennest! Die stechen doch, oder? Äh, nicht wenn man ihnen was vorsingt So was hat keiner, dann kriegst du bestimmt eine ganz tolle Note Oh! Frere Jacques, Frere Jacques, do not you Sing, Peter! Sing! Sonne Limmertine, Sonne Limmertine Peter! Komm von dem Westennest weg! Schon gut, Papa! Ich sing Ihnen was vor! Henry hat gesagt, dann stechen Sie nicht! Sonne Limmertine Peter, nicht! Natürlich stechen Sie! Komm jetzt da runter! Wie kannst du nur so etwas Schreckliches tun, Henry? Papa wollte doch, dass ich ihm etwas für den Biologieunterricht suche Und das habe ich gemacht Etwas Ungefährliches Oh! Davon hat er aber nichts gesagt Los, Henry, gehen wir zum Teich Das ist es! Genau! Je schneller wir an dem blöden Teich sind, desto schneller kann ich zu Hause Rapper Sepper sehen Juhu! Schneller! Das macht Spaß! So gefällst du mir schon besser, Henry Hoi! Ab zum Teich! Oh! Au! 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 Brenn-Esel! Na los, du Schlafnütze! Der letzte am Teich ist dein lahmer Esel Hahaha Da ist er, ich sehe ihn, ich sehe den Teich Hier ist eine Abkürzung, los, kommt Ich wusste, dass ihm unser Ausflug gefallen würde Ach, jetzt trödeln sie wieder, war ja klar, gut, dass ich zurückgegangen bin Ich verpasse Rapper Zapper, wir kriegen sie nur dazu, dass sie schneller gehen Oh, alles klar Na los, kommt schon Das ist keine Kuh, oder Schatz? Nein, das ist ein Stier Ach du Schreck, na los Mama, na los Papa, schneller, schneller Beeil dich, Papa, beeil dich Meine Gummistiefel Das war klasse, und der Teich ist gleich da unten Wir hätten nicht die Abkürzung nehmen sollen Zäune haben immer ihren Grund Ich hab dir doch gesagt, auf dem Land ist es gefährlich Näh, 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 näh Henry, lass das, du machst ihn nur wittend Na und? Er ist doch eingesperrt Oh je Wir müssen schleunigst hier weg Äh, da lang Ach, ah, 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 ah Wir sind am Teich. Können wir jetzt wieder heimgehen? Oh, du hast dich ja richtig erkältet, Henry. Du bleibst schön da sitzen und ruhst dich aus. Ja, Mama. Das nächste Mal gehen wir lieber wieder in den Park. Jetzt sind meine Gummistiefel ganz dreckig. Dann darfst du sie eben draußen nicht mehr anziehen. Und jetzt habe ich immer noch nichts für meinen Biologieunterricht. Wie wär's denn damit? Ah, nein, tu den weg. Und hier kannst du noch ein bisschen Wasser vom Teichwehen haben. Ah, nein. Mama. Und gleich seht ihr eine weitere Folge von Rapper Seppa. Ja. Los, Rapper Seppa. Ja. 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 Ja.